So, Freunde, kicken wir jetzt hier Rambo 5 oder aber schön hier Wald und Blut und BOOM! So wie mein letzter Dateabend ist, oder? Erzähl noch. Also ich dachte vielleicht an einen Hund namens Beethoven. Ich liebe Tiere und ich liebe Beethoven. Also beides. Wallah, lass uns doch einfach 365 Days gucken. Wallah, ich schwöre, der Typ ist so heiß. Ehrlich. Geht gar nicht lang, wirklich. Ja, danach finde ich sowieso noch keinen Bock mehr. Ey Leute, ich habe gestern einen Film geguckt. Oder war es ein Traum? Ist ja auch egal. Hauptsache irgendwas mit Delfinen. Delfine, Bruder? Ich hab mal im Club eine Delfinmaske getragen. Das war so ein Fetischabend, wisst ihr? Oh, interessant. Ich war mal auf einer Tupperparty. Same, Schwester, nur ohne Plastikdeckel, weißt du? Ey Leute, lasst uns was gucken, was wir alle mögen. So ein Klassiker. Shrek. Nein. Chill. Also kicken wir jetzt hier Kaminfeuer auf YouTube oder was? Immer noch besser als deine Fresse, Kalle, weißt du? Sieht voll schön aus. Ich fühle mich wie ein Marshmallow. Dann hole ich mal die Tupperdose mit den Marshmallows, was? Oh, wenigstens brennt jetzt hier was. Also abgesehen von meinem Tinder-Profil, wisst ihr?